Chachos, aber ob er Der hier Damien, den habe ich hier schon rumlaufen sehen, der ist auf jeden Fall vor Ort. ist. Ah, Jakob ist da. Ah, hier geht's jetzt erstmal los. Und So, Snake 1 direkt, Dorito 1 direkt. ja, Bei den Hurricanes. Snake 2 und die Fatality verliert den ersten Spieler. So, und da Und kommt der jetzt Run kommt- zu Louis M. Wer hat jetzt hier... Ah, aber er sollte durchrennen, damit es funktioniert. Ah, er jetzt! macht's auch. Und er macht. Und er macht. Oh! Und er macht. Und jetzt geh ab, Verrückt. Junge. Jetzt geh ab, Junge. Und jetzt muss noch einer buzzern. Er hat einen Buzzer verschlafen. Oh! Der schafft das nicht mehr. Komm, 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 komm. Sauber. Verrückt! Hey! Disco! Verrücktes Ding. Einmal abknien, das Ding bitte. Herr Steiner, you made my day. Ich Also, hab's doch gesagt. Hast du auf jeden Fall recht gehabt hier. So, hier haben wir den